weitere Stellplätze, ja. Und da nehme ich euch natürlich wieder mit. Alles klar, dann würde ich sagen, bis später. Ja, wir gehen jetzt erstmal mal hier eine Runde spazieren. Eine kleine, also die Betreiber sind super nett. Kann man nicht anders sagen. Die haben mehrere Feuerschalen und natürlich auch Holz. Braucht man also nichts mitbringen. Genau. Ja, und bei dem Wetter ist sowieso, glaube ich, fast überall schön. Kann man richtig gut aushalten, würde ich sagen. So, jetzt gucken wir einfach mal. Ich gehe jetzt hier den Weg entlang. Ein halbes Stündchen und dann eine halbe Stunde wieder zurück. Stunde ungefähr. Und dann mache ich mir erstmal was zu essen. Genau. Das hier ist jetzt mein kleiner Soto Gasbrenner für unterwegs eigentlich. Ja, wie das so ist, ich habe nicht mehr so viel Gas hinten drin, deswegen mache ich mein Essen auf dem kleinen Ding hier. Funktioniert tadellos, riecht lecker knusprig, ja, und kann somit ein bisschen Gas sparen. Da liegt die Peppi. So. Ja, und gleich kommen dann Freunde von uns. Meine Freundin kommt morgen mit ihrem VW. Hat ja einen T6 Camper. Ja, die ist jetzt heute Nacht an der Urftalsperre irgendwie und kommt dann morgen zu uns. Und dann machen wir hier morgen angrillen, würde ich sagen. Sehr geil. Ich freue mich. Ja, ich weiß auch nicht, aber das ist schon krass. Aber wenn du das regelmäßig machst, dann ist das schon geil. Ja. Ja, ja, das ist das, ja. Du musst auch, der Körper muss sich dran gewöhnen, dass du da keinen Herzstillstand kriegst. Ne? Aber ich denke, so langfristig macht das sehr viel, wenn du das machst. Ne? Man muss es das ist. So, moin. Moin, moin. Wie ist die Lage? Aha. Und schon die ersten mit Hund unterwegs. Wie viel haben wir? 7:45. Genau, da hinten geht die Sonne. Nicht auf, aber hinten sieht man schon die Sonne. Mhm. Sehr gut. Moin. Völlig verknittert noch. Egal. Ja, so, wir haben jetzt 8 Uhr. Und ich bin jetzt hier mein leckeres Käffchen am Trinken. Und wenn ich das leer habe, gehen wir erstmal ein halbes Stündchen spazieren, Peppi und ich. Dann machen wir lecker Frühstück. Und dann gucken wir mal, was der Tag so bringt, würde ich sagen. Heizung läuft, Gas hat noch gehalten, jetzt die Nacht. Ja, genau. Ich hoffe, das Gas hält noch bis morgen. Wäre schon schön. Ich bin richtig gerädert. Ich habe eigentlich sehr lange geschlafen, aber ja, ist immer so die erste Nacht unterwegs. Bisschen komisch alles. Naja, gut, ich werde mich jetzt aufraffen und mit dem Hund gehen. Nutzt ja nichts. Ja, ist Peppi. Ist schon am rausgucken. Und so sieht es dann aus, ne, morgens. So ist das halt im kleinen Van. Da ist es halt nicht immer
So aufgeräumt. Gerade morgens nicht, die Klamotten fliegen ein bisschen rum. Naja, das ist das reale Camping, wie es im kleinen Van aussieht. Alles andere ist gestellt, ist meine Meinung. Gut. Bis später oder so. Da hinten kommt die Sonne. Boah, man sieht es so nicht, aber holy moly. Netter Anstieg für früher Morgen auf jeden Fall. So, jetzt gehen wir irgendwie Richtung Hochkreuz, stand da auf dem Schild. Ja, mal sehen. Auf jeden Fall, der Puls ist schon mal oben und mir ist einigermaßen warm. Es hat nämlich gefroren. War gar nicht vorhergesagt. Aber ja. So, da kommt das nächste Schild. Ah, hier. Hochkreuz. So ein kleiner Pfad geht hierher. Aha. Ja gut, dann machen wir das, würde ich sagen. Ne? Alles klar, let's go. Ach da, das ist das Hochkreuz. Aha, mitten im Wald. Ach so, okay. Okay. So, noch immer. Kleine Hütte zum Verweilen. Ja, richtig schöner Wald hier. Muss man schon sagen. Sehr nice. Oh, wir sind zurück und frühstücken jetzt erstmal. War ein schönes Türchen. Ich glaube 3 Kilometer oder so. Hat Spaß gemacht. So. Und dann nachher umziehen. Und dann geht es weiter, würde ich sagen. Mit was auch immer. Und heute Abend wird Feuer gemacht und gegrillt. Ja, kurz was zwischendurch snacken, bisschen Pasta. Typisches Camper-Mahl, würde ich sagen. Ne? Ah, ist die Maus. Da ist die Maus.
Herrlich. So sieht dann so aus. Bisschen Knoblauch, Oregano und Chiliflocken dran. Passt. Hat ja aber einen Garten gestellt. Sind wir da? Ja. Ach so, hier das Loch? Ja. Genau, da kannst du einmal so rumgehen und dann kommst du da wieder raus. Ach, okay. Hat man sich jetzt Mega. Tatsächlich. Das ist aber echt. Ist das ernst gemeint? Ja, das ist wahrscheinlich ernst, ja. Aha. Auch zu, ne? Ja. Also wir kriegen nicht gerne. Hat der überhaupt auf irgendwann mal? Also Karneval war die Bude voll. Ja, klar. Vielleicht haben die aber. Nicht in Ordnung. Nicht nett zu den Hunden. Ja, komm. Guck mal. laufen wir einfach hinterher. Siehst du, und da kannst du dann dein Abwasser da. Mhm. Musst du halt aufmachen. Ich weiß gar nicht, letztens hatten wir kein Wasser. Das ist die Toilette oder der Bad oder was? Nee, da. Kein Trinkwasser. Ah ja, beim letzten Mal war das, hat das nicht funktioniert. Und der Pizza-Lieferservice. Ach, siehst du, hier kannst du was liefern lassen. Daddy Foods. Ah, hier, Prospekte und sowas. Ja. Kriegst einen Schlüssel. Ja, alles gut. So, pack das mal so drauf. So, und danach kann man es neu anklicken. Das ist doch mal was drin. Passt aber gut, oder? Ja. Das ist angegossen, ja, würde ich sagen. Oder wolltest du da Tisch drauflegen? Nee, das ist jetzt zum Braten. Ist zum Brode. Dann kommen die wieder drauf. Nicht nur zu Papier, können die ganzen Würstchen. Ja, aber die Bratwürstchen können wir ruhig kannst du auch da an der. ein bisschen so. Ja. Die muss ich mir auch ein bisschen hier. Schnell. Ah, das ist heiß, ey. Warte mal. Den Imbiss, den packen wir mal ein bisschen. Ach so, ja, der brennt ja noch da.
Was ist los? Mut. So. Komm. So, ja, da kommt man zurück ins Wohnmobil und alles ist zerschreddert. Die Peppi ist runter vom Bett gesprungen, hat meine Poolnudel hier, die ich als Isolation hier hatte, komplett einmal zerlegt. Hey! Was ist hier los? Ich glaube, ich träume. Das gibt's doch nicht. Oh, Peppi. Naja, wir räumen mal auf. Jo. Peppi hat Vollgas gegeben, alles geschreddert. Wir haben jetzt 22 Uhr und ja, es ist wahrscheinlich wieder gegen 0 Grad oder minus. Wahrscheinlich wird wieder Minusgrade heute Nacht geben. Wir liegen jetzt im Bett, wir pennen jetzt, haben uns hingelegt. Peppi wird läufig, glaube ich. Die ist ein bisschen verquer drauf. Ja, sonst hätte sie hier unten das auch, glaube ich, nicht geschreddert. Also es war das erste Mal, dass sie irgendwas auch nur kaputt gemacht hat. Also ein bisschen verquer. Bellt andere Hunde an, ist sehr stinkig drauf im Moment, jo. Deswegen war ein sehr schöner Tag. Mit leckerem Essen, mit einem schönen kleinen Wanderung. Jo, insofern alles bestens. War ein schönes Wochenende, morgen Sonntag, Montag wieder arbeiten. So ist das Leben. Also sage ich mal bis morgen früh oder so, ne? Tschüss. Guten Morgen. Neuer Tag, neues Glück. Wir haben Sonntag, leider. Geht heute Nachmittag und Mittag wieder Richtung Heimat nach Bonn. Ja, wir gehen jetzt unsere erste Runde für diesen Tag. Und es hat gefroren. Es ist richtig kalt. Das muss man sagen, zum Glück windstill. Ja, wir hatten gestern einen schönen Abend mit Grillen, Lagerfeuer und so weiter. Und ja, und dann gucken wir mal, ob wir heute Nachmittag noch mal eine Runde hier gehen oder was wir machen. Vielleicht fahren wir noch mal einen anderen Spot an zum Wandern oder so. We will see. Genau, aber jetzt geht es erstmal zurück zum Wohnmobil und dann gibt es ein Käffchen und dann später Frühstück, würde ich sagen. Mit allem Mann, mit allen Frauen. Sagen wir so. Alles klar, dann würde ich sagen, vielleicht mal bis später. Ciao, ciao. Eins noch vergessen, und zwar werde ich jetzt noch ein paar Bilder einblenden vom Sternenhimmel gestern. Das ist also hier in der Eifel natürlich fantastisch, weil du natürlich hier wenig Lichtirritationen hast. Mit Video klappt das natürlich nicht, aber ich habe ein paar schöne Bilder gemacht, auch mit dem Handy, ohne Zip und Zap, unbearbeitet. Zeige ich euch genau jetzt. Jo, wieder unterwegs in der Heide. Wie heißt die Heide noch? Krekeler Heide oder sowas. Feinstes Wetter, T-Shirt-Wetter. Und jetzt gehen wir mal ein paar Kilometer machen.
Training hast du denn abgeschlossen? Ja, 30 Minuten Training pro Oh ja. Tag. Also gut. Sehr schnell. Ja, schön, schön. So, wo sind wir? Wir sind da. Hier, das könnte man diese kleine Runde hier gehen. Und dann, Vorsicht. ja. Die ist auch noch nicht so alt, ne? Die Hütte, die sieht noch ziemlich gut aus. Naja, dann gehen wir mal. Schüttel dein Haar für mich, wildes Mädchen, wildes Mädchen. Fliegende Ameisen sind das, ne? Keine Ahnung. Aber richtig große, ne? Ja. Boah. Hier ist was los. Mhm. So. Ja, ist aber super hier, ne? Richtig schön. Klasse. Warte. Warte. Babylone. Oh, mega. Hier kann man einen Overnighter machen. Mit Zelt. Eine Hängematte. Ach, wie schön, ey. Haben die bestimmt. Krass. Aber die haben noch. Das sind an die Kinder gebaut, hier, die Dinger. Ja, aber vielleicht auch so, so Outdoor-Training machen, weißt du? Das ist ja schön hier. Alles Felder und dann hier so ein kleines Stück Tannenwald. Ne? Ist das jetzt ein Rundweg gewesen? Oder müssen wir gleich hier wieder zurück? Eigentlich gibt es diesen Annika, wo diese Annika-Blumen drauf sind, rund. Mhm. Schauen wir mal. Ne, bin ich aber jetzt froh, dass wir noch mal gelaufen sind hier. Anstatt direkt nach Hause zu fahren, ein bisschen das Wetter noch nutzen, ne? Ja. Ja, der geht da weiter, glaube ich, der Weg. Mhm. Im Sommer ist hier bestimmt richtig heiß. Wenn ich auf den Freiflächen wanderst. Boah. Mhm. Das geht hier rein? Ach nee. Wieso geht der denn da rein? Ist das hier? Ach so. Keine Ahnung. Man weiß es nicht. Aber und überall Schneeglöckchen. Ne? Super. Mhm. Und hier so, weiß gar nicht, die Schilder siehst du auch oft. Also sind das Mountainbiker oder ist das ein Motorradfahrer? Ne, Mountainbiker, ne? Mountainbike. Mhm.
Minigeschirr. Na. Weiter geht's. Kann man auf jeden Fall empfehlen, hier zu wandern. Die Wälder sind einfach fantastisch und sehr grün. Die Nadelwälder sind sehr grün mit Moos. Echt richtig schön. Und gute Wege. Also keine Matschwege oder sowas oder von Forstwirtschaft völlig zerrödelt, sondern die sind alle hier so gut begehbar. So, da sind wir wieder zurück. Parkplatz. Ja, ein paar Autos sind dazu gekommen, aber nicht so viel, geht noch. Die meisten kommen wahrscheinlich noch später. Genau, hier waren wir jetzt. Naturschutzgebiet Sistig-Kriekeler Heide. So, jetzt noch was trinken. Und dann leider wieder. Ich sag leider jetzt gleich wieder Richtung Heimat. Ich könnte noch ein bisschen bleiben. Ach ja. Ja. Komm, kannst du mal kurz da hinstellen. So. Falscher Knopf. Klappe zu. Und Abfahrt nach Bonn. Ciao und bis zum nächsten Mal. Bye bye. Vicky fährt da vorne. Fährt vor.